Heute haben wir ein neues Meerschwein bekommen. Die kleine Schwarze hier. Neben unserer kleinen Speedy. Ihr Name ist Ino Jascha. Man schnall da. Das ganz kleine Schwarze. Mhhh, hallo schön. Hau warm. Die anderen haben sich ja auch schon gleich an ihr voll gewöhnt. Gibt gar keinen Streit. Mhhh, hallo schön. Unsere Maja kommt auch. Unsere Chefin hier bei unseren Meerschweinchen. Sie muss doch immer auf meine Babys auffassen. Tobi Maja. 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 Und das ist unsere Nala, bloß ich. Das ist die Nala. Das ist unsere schönste Märchen.